Warum läufst du so komisch? Hi Blue, wie geht's, wie steht's? Und was ist mit deiner Stimme los? Mit meiner Stimme ist gar nichts los, schoddy! Du gibst sehr seltsame Laute von dir. Oh, äh, das! Ich hab ne Biene verschluckt oder so! Vielleicht auch ein Roboter-Frosch! Keine Ahnung, aber es klingt so krass geil! Wie auch immer, Kumpel, ich hab ein ernsthaftes Problem. Oh Mädel, du machst nur Ärger. Red! Sorry. Sorry! Nein, ernsthaft, ich hab ein Frauenproblem. Mein Sohn, du machst mich fertig. Meine Freundin hat mich verlassen. Oh mein Gott! Danke, Mann, ich weiß, wir sind schon ziemlich lange... Ein Waschbär! Konnichiwa! Mutter Naturs Ninja! Oh, scheiße! Du klingst echt bescheuert. Ja, nicht wahr? Meine Stimme klingt einfach krass tight! Ey, Ladies! Mögt ihr den Klang meiner Stimme? Ich kann euch nicht hören! Ich sagte, mögt ihr den Klang meiner Stimme? Au! Yo, Blue! Ich hab für dich ne neue Freundin und ne Freundin für deine Freundin! Und du kannst dich verpissen! Oh, yeah! Yo, Schnalle! Beweg deinen Arsch noch ein bisschen mehr! Hm. Du siehst echt mega toll! Oh, scheiße! Du suchst richtigen Mann? Dann lass mich ran! Ich bin frei, Motherfucker! Verdammt, das war sogar ne Biene! Yo, Alte! Ich mag, wie du deine Hüften schwingst! Sayonara! Oh, Mann! Das tut mir ja so leid für dich! Du hattest alles! Wow! Ja! Nun scheint ja alles wieder in bester Ordnung zu sein! Warum bin ich nur mit dir befreundet? Weil ich geil bin! Abonien! Abonien! Abonien!